So, da wären wir auch schon wieder. Beim nächsten Part. Ja, im letzten Part haben wir wollen uns gerade entscheiden, was wir da bauen. Entweder das Arsenal, Stadt benötigt eine Burg oder eine Mogulfestung. Verteidigung plus 6. Oder das Opernhaus, gibt uns mehr Kultur. Ich glaube, wir werden da nicht gerade angegriffen. Ich glaube, wir bauen das Opernhaus. Und da die Bauarbeiten sind alle automatisch schon. Ja, ist gut. Das ist gerade super. Plus 23. Die Stadt ist auch am Wachsen. Aber da könnte man. Nein, haben wir schon. Wir haben da schon eine Universität gemacht. Gut. Arsenal, Opernhaus, Werkstatt, Bank. Nein, wir brauchen die Forschung. Zurück. So, und da oben sind wir gerade ein bisschen mit Belgrad am Kämpfen gewesen. Kannst du? Nein, kannst du nicht. Kannst du angreifen? Nein, kannst du auch nicht. Okay, mal schauen, was gerade passiert. Ah, würdige Freunde sind schwer zu finden. Ich möchte gerne öffentlich eine Freundschaftserklärung unterzeichnen, um der ganzen Welt das Band zwischen unseren Völkern zu verkünden. Was meint ihr? Ja, voll easy, machen wir doch. Gell? Der ist da hinten mit und nicht so klein. Die Stadt will ich aber nicht verlieren. Das geht nicht. Wie wenn eine Stadt von mir zerstört, habe ich auch schon gehabt. Dann vernichtet die Stadt einfach. Nicht, dass der Stadtstaat sie nachher übernimmt. Nein, er zerstört die Stadt. Und ich will das nicht. Ich will die Stadt abhalten, gefälligst. Und die gehen jetzt einfach auf die Insel beide. Okay, die sind auch da. Ja, da gehst du mal da hin. Unser Schiff ist fertig gegen Landeinheiten sicher und nochmal gegen Landeinheiten. Und dann gehst du mal da runter. Du greifst mal den Globi da an. Die Festung sind's, die Affen. So, weg mit euch. Könnt ihr den angreifen? Nein, könnt's nicht, natürlich. Wenn ihr da würdet gut gehen, könnt ihr dann den angreifen? Ich weiß es nicht. So, ja. Offene Grenze haben wir jetzt nicht mehr mit der Wu Zetian. Gegner ist gesichtet worden, der da. Und wir können etwas Neues bauen. Ich glaube, da ein Opernhaus. So, nächste Runde. Dum, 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 dum. Wir sind immer noch im Industriezeitalter, es ist so verrückt, wirklich. Wir sind immer noch im Mittelalter. Die anderen sind schon teils schon der Moderne. So. Nein, ich kann da nichts machen mit denen. Ich könnte mal verschanzen. Du greifst mal den an. Ich will zuerst den weg haben. So, und den noch. Ja, weg mit dir. Brauchen wir nicht. Du kannst eigentlich da hin. Und du kannst eigentlich angreifen, genau. Ja, super. So geht's das. Kannst du nochmal? Nein, kannst du nicht. Gut. Wie wär's mit unserem Schiff da oben? Du kannst mal da oben. Und du kannst dich verschanzen. Ja, super. Du machst Forschung. Du baust ein Opernhaus. Du dort oben auch. Du baust. Ja, ihr baut eine Straße. Super. Nächste Runde. Ah, den Nebukadnezar. Darim. Vielleicht. Wie viele Städte hast du? Kuckuck, du hast viele Städte, du Kollege. Ja, sicher, wenn wir offene Grenzen mit dir. An. Tschüss. Wir haben nur noch plus 14 Gold, okay. Aber du bist mit der Hauptstadt verbunden, das ist super. Aber wo ist der restliche plus 14 Gold geblieben? Das ist England hat Shanghai denunziert. Songhai, nicht Shanghai, Songhai. Ich brauche mehr Stadt, ich brauche mehr Geld. Ah, wahrscheinlich, wenn wir Gebäude gebaut haben, das ist wahrscheinlich. Ein Gegner ist in der Nähe, im Bautrupp. Schlimm. Ah, wir wieder plus 35, super. Wo ist der blöde Bautrupp da, hä? Da. Nein, den machen wir so kaputt. So, gang weg. Ja, Handelsweg ist errichtet worden, super. Du kannst den hier angreifen. Super. Du niemand. Du kannst wieder den Kollegen hier angreifen. Hallo, Bug. Weg mit euch. Und du greifst wieder den da an. Ja, jawohl. So, und du... Was willst du denn bauen? Steinwerk? Ich glaube Uni, oder? Universität. Oder zuerst das da. Ah, da hast du viel Stein. Ja, ich glaube, du machst Steinwerk zuerst mal. Mal. Ja, nächste Runde. In einer Runde hast du den Hafen fertig. Das ist auch cool. Da könnte man, glaube ich, noch ein bisschen mehr Gold bekommen. Und wenn ich Belgrad eingenommen habe, sollte ich eigentlich da noch eine Stadt bauen. Das wäre noch super da. Oder da. Eins von beidem. Mal schauen. Ja, und in einer Runde haben wir schon wieder Druckerpresse. Ja, oder schon wieder. Schon Druckerpresse erforscht. Es ist Ja. die Pflicht einer Zeitung, Nachrichten zu drucken und Lärm zu schlagen. Genau. So. Jetzt, wir sind immer noch... Ah, der Renaissance, nicht im Mittelalter. Puh, zum Glück. Eigentlich müssten wir den noch... Ah, der braucht alles. Okay, verstanden. So, langsam aber sicher sind die down. Weg mit dir. Weg mit dir. Mhm. Weg mit dir. Mhm. Und weg mit dir. Ja. Die kann Gegner wieder angreifen, der Bautrupp. So, weg mit dir. Dann Mongolei und Siam haben das Forschungsabkommen. Das interessiert mich eigentlich nicht wirklich. Ich glaube, wir machen da mal Stadtmauern. Können wir es kaufen? Nein. Das kostet 300. Aber wir brauchen... Ja, ich kann echt oben wählen, aber... Zufriedenheit plus 3, Unterhalt plus 3, 5 Kultur. Ich will das Theater bauen, dass wir mehr Städte nachher können machen wieder. Produktion da. Stadtmauern brauche ich. So, nächste Runde. Ja, irgendjemand hat da irgendetwas verloren, aber ich sehe gar nicht was. Die Hauptstadt China hat ihre Hauptstadt verloren. China ist doch da unten auf der Karte. Da. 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 Da sehen wir's. Das ist schon meine von denen. Und die ist gerade neben Nebukadnezar. So, und wundervollste Völker der Welt. Wir sind die Letzten. Super. Das können wir auch endlich mal befördern. Wir wollen mehr Attacken gegen Landeinheiten, ja. Plus 20% Kampfstärke gegen Landeinheiten. Oh, die nehmen wir jetzt gerade ein. So, zerstört. Dann gehen wir wieder zurück. Tun das heilen. Ja, du kannst dich auch eigentlich heilen. Und du greifst mal den an. So, Angriff. Schön. Und jetzt Vilkas machen fertig. Und warum habe ich jetzt nur da 24 Runden? Also nur. Nein, vorher habe ich 17 gehabt. Warum habe ich jetzt 24 Runden? Das check ich nicht ganz. Du greifst den blöden Bautrupp an. Tschüss. 3 Runden. Ah! Leidet Hunger, okay. Ja. Du kannst Kultur 5. Kultur 5. Zufriedenheit. So. Wir brauchen Zufriedenheit. Wir wollen mehr Städte. Nächste Runde. Ja, die Runde dauert wieder ein bisschen lang. Da ist unser Fabrikgelände, wo wir sehr früh gebaut haben, das weiss ich noch. Ja, hallo. Die Musik ist wieder ein bisschen bedrohlich. Dann. Den Bohrturm. Modernisierung Bohrturm, Gelände Wüste. Okay. Ja, sie sind schon weiter als mir ist doof. Ragusa wünscht, dass Quebec eliminiert wird. Ich weiß doch nicht, wo Quebec liegt. Oder nicht mehr. So, fertig. Du bist dich am Heilen, ja. Du kannst dich mal... Ich kann es eigentlich da postieren. Du auch da. Dann heilst du dich wieder. Du verschanzest dich. Die Kanone ist fast geheilt. Du kannst aber gleich mal da hin und dich wieder heilen. Helsinki hat 49 und du hast 40. Das heisst, du stirbst zuerst. Die Logik hätte ich vorher schon sollen anwenden, fällt mir gerade ein. Und wir haben -1. Zufriedenheit, weil irgendeine Stadt ist wieder gewachsen, glaube ich. Vielleicht Cusco. Nein, ich glaube nicht Cusco. Was ist das da? Bin mir nicht mehr sicher. Was ist das da? Ein siamesischer Pikenier. Die Hanoi hat das Gefühl, es müsste sich ein bisschen auf meinen Kontinent da breit machen. Sehe ich nicht so gern, aber was willst du machen? Die sind immer noch nicht miteinander verknüpft, die zwei Städte. Hei, hei, hei. Städte. Ländlereien, so. Ich kann einfach die Hälfte von den Namen nicht aussprechen, immer noch nicht. So what? Jetzt Hauptsache, wir gönnen irgendwann. Und so wie es aussieht, hat Nebuchadnezzar das Gefühl, er muss die Welt erobern. Und wir haben nicht die Möglichkeit, oder doch, wir haben die Möglichkeit, ihn aufzuhalten. Weil er muss über das Meer über und wir haben, ich glaub, ein bisschen grössere Flotten als er im Moment, weil er nur Landeinheiten hat. Und wo bist du? Da, weg mit dir, du Schiffli. Und du, gehört das, ja, das gehört auch mir. Geh weg. Geh auch weg. Oh, und der Part ist schon wieder rum. Wir sehen uns im nächsten Part.